Der nächste Künstler ist mit eigener Lyrik heute Abend hier. Er kommt aus Marburg. Herzlich willkommen, Lasse Alexander. Hallo. Passend zum Herbst geht es in meinem Text viel um den Frühling. Der Text heißt und handelt von Aufbruch. Das Bett ist niemals so gemütlich wie morgens, wenn ich los muss. Das Gedächtnis wie ein Wühltisch, die Sorgen bloß ein Schoßhund. Hab die Decke an den Füßen eingeschlagen, fühl mich wohl hier im Kokon. Rechtfertige wie üblich mein Versagen, verblümt den philosophischen Jargon. Bin beschäftigt, alle Mühen zu vertagen. Es gibt aus dem Gewühl der Illusionen kein Entkommen. Versteck mich, will in Kryo weiterschlafen, für Äonen eingefroren. Bitte weck mich, niemals früher als geplant, für mit dem Mond eine Liaison. Bis ich gebrechlich bin, ein Typ mit weißen Haaren, begrüß den Tod mit einem Pardon. Denn ich werd wieder lebendig, wenn die Frühlingsglocken schlagen, es übt ein Vogel sein Chanson. Wildgewächs und Flieder blühen im Garten und versprühen olfaktorische Bonbons, als wenn sie ihr Bestes bieten würden, mir zu sagen, dass ich natürlich so nie weiterkomme. Ach, wie nett und lieblich, Gänseblümchen und Geranien glühen auf dem Balkon wie kleine Sonnen. Ich habe eine wirklich nice Aussicht, doch auf ihr liegt inzwischen eine Staubschicht. Ein Taugenichts vernichtet sich geflissentlich mit Rauschgift, sein Augenlicht erlischt. Wie lange kann es dauern, bis man aufbricht? Wenn man zum Aufstehen viel zu faul ist, sich lieber selbst bedauert, alles aufgibt und wieder in den ausgebrannten Traum sinkt. Wie lange kann es dauern, bis man aufbricht? Wenn man seit Ewigkeiten tiefer aufgestaute Gefühle nicht ausspricht, sich täglich seine widerlich faulige Gemütslage auftischt. Wir verschmieren unsere Trauer zum Frühstück als Aufstrich. Die Liebeskummerpflaumen aus dem Kühlschrank sind taufrisch. Doch liegen schwer im Bauch, sie sind übel schlecht verdaulich. Konsumiere auf der Couch ganz gemütlich den Rest Rauschgift. Nur das Bier und das Bauzeug und die Füße auf dem Couchtisch, wenn ich wieder mal zu faul auf der trübsinnigen Haut sitz. Isoliere mich zu Hause und hüte mich vor Blaulicht. Schließe und vermauere alle Türen und besauf mich. Ziehe und ich rauche, bis ich übertrieben schaue. Verschließe meine Augen vor den Lügen, ich bin taubblind. Nur ein Typ, der sich vom Spiegel in einem grausigen Kostüm wie ein Clown schminkt. Stagniere und versaue, bin so müde und traurig. Begierde überdauert, sie verglüht nicht, ich brauch dich. Doch wieder folgt statt einem Trau auf die angesteckte Blüte ein Rauchring. Therapiere alle Downsides, ich flüge in einem Raumschiff, fliege durch die Raumzeit und grübel, wie ich rausfind. Genieße und vertraue auf den trügerischen Ausblick. Schieße auf der Tauben graue Flügel mit einem Mausklick. Aus dem Zwiespalt wird ein Faustkampf, bis der Klügere dann aufgibt. Ich den Trieben freien Lauf lasse und das Über-Ich sich ausklingt. Akzeptiere, dass ich im Kreislauf und mich zyklisch around bin. Irgendwie sieht alles gleich aus, wenn man es überirdisch aufnimmt. Meditiere, finde den Glauben, gehe auf Tuchfühlung mit Shaolin und realisiere mit Erstaunen, dass auch sich gut fühlen erlaubt ist. Muss mir nur einfach mal vertrauen und die Mühe endlich aufbringen, bis tief in meinen Augen das Glühen glänzend aufglimmt, die Sonne wieder aufgeht und im Süden ihren Lauf nimmt. Ich unter Trommelwirbel auftrete, wenn die Ouvertüre ausklingt und aus einer riesengroßen Auswahl, welcher Blüten dein Strauß bin. Ich verliere meinen Faulpelz im Frühling, wenn der Tau schmilzt. Und wenn von meinen Liedern dann der Staub fällt, spüre ich den Aufwind. Dankeschön.